Alter, das war der Big Boy. Alarm! Sag mal, Nazis. Habt ihr mehr auf Lager? Halt! Halt! Fix. Das sieht er gar nicht mehr. Vor lauter Blut. Ja, widerlich. Der wütet immer noch. Weiter, da bin ich immer. Da gehen wir da hinten. Spion! Ein Traum! Alter, was ist denn das? Roter Traum. Da war gleich vorbei. Keine Bewegung! Keine Bewegung! Der redet bestimmt immer. Nimm die doch. Die da bocken schon. Die fristen. In Haut und Haar. Scheiße, das krieg ich nicht. Pass auf, im Grunde brauch ich grad wieder den Ausgang. Das ist der Key. Sag mal, Kumpel, wo ist der Freund? Der macht nicht. Ja, was ist das da? Secret, was ist denn das, ey? Das ist ja Night Vision oder so. Aber stark geworden, Typ. Halt! Okay. Eine modifizierte Flinte. Lieber gut. Ja, Flinte hab ich jetzt noch nicht da oben. Hier war ruhig. Heilung, jawohl. Ist genau richtig. Das ist mein Kumpel. Wollte was sagen. Halt! Tot! Was sagt er? Tot. Wer tot? Halten Sie! Pass auf, Granaten. Ja, ja. Was blären die so? Hat der einen Grund zum Blären? Das war schon mal die gute Tür, gell? Ja, Big Boy. Verplatschen. Roseki. Das gibt's. Scheiße. Der Schlüssel aus Bronze. Ja, mir sagen, es ist das große Suche gesucht. Kann ein bissel dauern. Entthront. Halt! Eindringen! Ja, pass auf, da geht einmal rundherum. Was ist denn da drin? In die Schweinerei? Pass auf, Key? Kein Key. Da haben wir auch nix. Und? Steht der Bronze-Key? Schaut so aus. Die hätten wir den roten Schlüssel gehalten. Und kemmer bin ich. Von da vorne irgendwo. Sie sind hier! Wer ist hier? Stirb, du Scheißkopf! Deck mich! Ja, Bruder, wo bist denn? Da ist er. War nix, der Duck. Einfach mal reinhalten, gell? Da triffst schon was. Oh, warte mal. Jetzt mach ich einen kleinen Bossfight. Ja gut, ich muss ein bissel ausbluten lassen. Die Saububen. Die mingen das. Wie schaut's aus? Ist er Ruhe? Muss ich mal, oder? Und wie es ausschaut? Pass auf, wer da hinten? Der Mann hat ein Problem gehabt. Pass auf, Burm. Jetzt gibt's einen Bossfight. Einen kreisligen. Nimm ihn du her. Gibt ein Secret? Bissel Heilung vielleicht? Schaut nix aus. Aha. Ja, was ham da schon, schön? En riesiger Schießprügel. So ming mer des. Aber Erdbeergranaten. Guten Tag. Hey. Ja, zumindest den Anstand, dass er mich begrüßt, gell? Ja, die Hose. Den schieß ich aus der Hose. Wo is er, der Blödmann? Hansi! Weiß net, zieh die Nummer. Schaut nix aus. En Bug musst ausnutzen. Ja, Freunde, immer noch gut. So, mein Hans. Ja, doch. Gib den Gnadenstoß. Ausblöd. Pass auf. Die Flucht is gelungen, tät ich sagen.